Es gingen einmal in den Wald. Klein Muki und Herr Theobald. Herr Theobald erzählt, wie hier. Einst hauste sehr viel Ungetier. Das passte hinter Busch und Heck und schnappte arme Wanderer weg. Wär's jetzt noch so, mein liebes Kind. Du kehrtest wohl ihr umgeschwind. Wie Gott bewahr. Klein Muki spricht. Ich starke Mann, das tät ich nicht. Und kenn des Wichs ein Wolf daher. Der schnaufte wohl nicht lange mehr. Ein Bär, wenn brummend nahte sich. Dem schlüge auf den Schädel ich. Ein Läub, wenn käme, den stieß ich auch. Mit meinem Stoppe durch den Bauch. Klein Muki läuft voraus voll Mut. Doch plötzlich er laut schreien tut. Ein Gänserich ihn attackiert. Klein Muki allen Mut verliert. Das Herz ihm in die Hosen feilt. Zurück, zurück. Herr Theobald. Doch dieser spricht mit weisem Mund. Klein Muki, das ist dir gesund. Gesagt ist leicht, doch nicht getan. Die Tat erst macht den ganzen Mann.